Rote Ampel überfahren, Tochter, 4, von Broadway-Star stirbt. Wie soll sie diese Tragödie nur jemals verarbeiten? Eigentlich könnte aktuell nicht glücklicher sein, sie ist nicht nur zum zweiten Mal schwanger, auch beruflich läuft es für die Theaterdarstellerin blendend. Doch nun stellt ein schrecklicher Autounfall das ganze Leben des Broadway-Stars auf den Kopf. Ihre 4-jährige Tochter ist nach einem Autounfall verstorben und das vor den Augen ihrer Mutter. Gegen 12.40 Uhr verließ mit ihrer Tochter Abigail, ihrer Freundin Lauren und deren Sohn Jos den Gottesdienst in Brooklyn und wollte sich auf den Weg nach Hause machen. Genau in diesem Moment übersah eine Autofahrerin eine rote Ampel, krasste mit ihrem weißen Volvo mit voller Wucht auf den Bordstein und riss die 4-jährige Abigail und den 1-jährigen Jos 30 Meter mit sich. Die beiden Kinder waren sofort tot. Sie wurden überrollt wie Hunde und die Fahrerin wollte danach einfach weiterfahren, berichtet eine Augenzeugin der New York Post. Laut anderen Anwesenden war am Tatort kaum zu beruhigen. Die Schwangere erlitt selbst einige Platzwunden. Ich habe zu ihr immer nur gesagt, sie soll liegen bleiben, berichtet eine weitere Zeugin. Die 34-Jährige zählt zu den erfolgreichsten Darstellerinnen am Broadway. Für ihre Rolle in The King and I erhielt sie 2015 den Tony Award.